Ich freue mich. Es wird ein wunderschöner Tag, auch wenn vielleicht das Wetter nicht gut spielt, aber ich weiß, dass wir sehr, sehr viel Spaß haben werden und ich bin aufgeregt. Ich bin gespannt, was passiert. Ich bin total aufgeregt, habe auch nicht so gut geschlafen. Es war Wetter, meine Güte, da hinten wird es schon hell, da wird es hell, wird schon alles. Aber da kommt es mir jetzt drauf an, wo ich sage, das soll ein guter Tag für uns beide werden, wo wir dann zurückdenken und sagen, die haben alle viel Spaß gehabt, haben gerne mit uns gefeiert und haben gerne uns gefeiert. So ist mein Plan für heute. Ich will. Ich will. Ich will. Ich liebe dich, weil du der selbstloseste Mensch bist, den ich jemals kennengelernt habe. Du würdest für mich dein letztes Hemd geben und das ist nicht selbstverständlich. Ich liebe dich, weil du jede Reise mit mir teilen möchtest und du es blöd findest, wenn du deine Erfahrungen nicht direkt mit mir erleben kannst. Du bist für mich der wichtigste Mensch in meinem Leben. Mit dir möchte ich alles erleben, die Welt bereisen, gute sowie schlechte Erfahrungen machen, mit dir wachsen und alt und schrumpelig werden, bis wir zum Schluss im Frühstücksraum an einem unserer Lieblingsorte sitzen, du nicht mehr richtig hörst, weil du alt bist, die Nachrichten liest, während ich mit dir rede und du nur noch Ja-Ja sagst, weil du sowieso nichts verstehst. Liebe Alex, liebe Maus, ich werde mit dir lachen in Zeiten der Freude und dir Trost spenden in den schwierigen Zeiten, wenn es mal nicht so gut läuft. Ich werde deine Träume teilen, dich unterstützen, deine Ziele zu erreichen, so wie es in den letzten fünf Jahren auch der Fall war. Wir werden daran beide lernen, wir werden daran vielleicht wachsen und damit eben größer werden und auch das haben wir schon bewiesen, dass wir das können. Ich verspreche dir, ein Liebender, ein bester Freund und natürlich Ehepartner zu sein. Ich liebe dich. Ich bin dumm. Ich bin dumm. Ah, ich bin dumm. Ich bin dumm. Ich kann mich zu dir. Ich bin dumm. Ich bin dumm. Wir werden uns im Entferinner und newspaper. Ihr Lieben, ich hatte das Glück, die Liebesgeschichte zwischen euch aus erster Hand mitzuerleben. Von dem Moment an, als ihr euch getroffen habt, war es für mich offensichtlich, dass sich etwas Besonderes entwickelt. Ich wünsche euch von ganzem Herzen eine Zukunft voller Abenteuer, Lachen und Liebe. Lachen und Liebe.